Als nächstes hören wir hier auch einen Aktivisten. Ein Aktivist, der sich politisch einsetzt für die Rechte der Roma. Er ist Künstler, Sänger, Rapper und produziert seine Songs selbst. In seinen Songs thematisiert er auch seine eigene Geschichte. Er selbst ist praktisch durch die Asylpolitik... Hey Prince, bist du Roma, ne? Ja. Aber woher kommt der eigentlich genau? Kosovo, Serbien, Jugoslawien. Mich interessiert, was machst du so was? Hey Prince, klär mich bitte auf über Zigeunen. Viele sagen, wir sind Dreckigio-Native und Streuen. Viele sagen, ihr seid Räuber, die nichts bereuen, man. Wir kidnappen kleine Kinder und diese sehen nur Neuland. Mein Croissant war einer von den Unglücklichen, noch von der gute Füte verkauft in Italien. Mann, es wurde ihm teuer. Wie? Mussten seine Eltern dazusteuern? Er muss sie selber dafür sorgen und seine Kinder dafür opfern. Wie? Und warum wissen so viele Zigeuner? Weil sie uns gerne in den Dreck ziehen und sich daran erfreuen, Mann. Genau, wo seid ihr eigentlich überall vertreten? Eigentlich auf der ganzen Welt, nur der Urstamm ist Indien. Und wir sehn nach dem Song mit dem frischer Winter. Und wir sehn als Vorrat, da sing ich und leg ein Sing hin. Ne Red Gypsy achtet drauf, dass kein Ton schief klingt. Wie nein mit Mama, so fett, weil ich kein Kind bin. Die Red Gypsy, sie haben Tricks, die brechen die Statistik. Schon in der History. Richtig. Und diese Vorurteile? Was macht Roma aus? Ich kenn' Rom aus. Italien und Sinti, wer sind die? Etwa Leute, von denen ich nix mitkrieg, Leute, die an Orten, wo ich gerade wohnt, denke ich... Die Roma sind sesshaft und zuverlässig, musikalisch und auch schulisch. Sehr energisch, doch zum Klauen und Betrügen. Überhaupt nicht, wer ich bereits wissen es macht. Wer hätte das gedacht? Ihr Roma seid gläubig und habt es geschafft, ey. Ihr seid gar nicht krass auf die Erde, den Hass. Alles Zigeuner in einem Hass. Dadurch wurden Träume verblasst, der Kratzt und habt noch's Leben verpasst. Das wahre Leben verpasst, ist noch harmlos gesagt. Gedemütigt werden mit ahnungsloser Hass und benachteiligt werden. Wallos im Marsch, man benutzt nicht Zigeuner als Schiffwort zum Spaß. Die Red Gypsy, sie haben Tricks, sie brechen die Statistik. Schon in der History. Richtig. Wenn wir Instrumenten spielen, dann wird's euch kitzig. Und diese Vorurteile? Hoffentlich ab heute nicht mehr wichtig. Die Red Gypsy, sie haben Tricks, sie brechen die Statistik. Schon in der History. Richtig. Wenn wir Instrumenten spielen, dann wird's euch kitzig. Und diese Vorurteile? Hoffentlich ab heute nicht mehr wichtig. Auch Promis sind Gypsies, wie die Gypsy Kings. Die Hollywood-Films mit Teens. Sie sind drin, ja, man, wie der Wind mit Geschwindigkeit. Ihr seid kindisch weit, im billigster Urzeit. Was für ein Urheil? In den Köpfen Urzeilen. Bleibt nur weit. Gerüchte sich hochschneiden. Ey, diesen Ding mach ich schon lang, weil es auch Menschen sind. Verdammt, das geht an. Kurden, Bärbo, Haschgalli, Rauman, Tschetka, Schabett und Schagina. Alles die Gäste. Es sind nicht alle Räuber, Kidner, Braschmann. Sein eigener Nachbar könnte dein bester Freund sein. Wir wollen auch alle nur frei sein. Arbeit und Freude teilen mit euch gemeinsam. Mit eurem Freisein. Nicht mehr allein sein. Unterstützt und nicht gestürzt, wenn von allen sein. Die Red Gypsy, sie haben Tricks, sie brechen die Statistik. Schon in der History. Richtig. Wenn wir Instrumenten spielen, dann wird's euch kitzig. Und diese Borscheine, hoffentlich, ich hab heute nicht mehr wichtig. Whyatschattinnen und reproduction, wenn wir Instrumenten spielen, dann wird's euch kitzig. Und jetzt prinzip, ihr hoffentlich, ich hab heute nicht mehr wichtig. Whyatschattinnen und reproduction, wenn wir Instrumenten spielen, dann wird's euch kitzig. Hoffentlich ab heute nicht mehr wichtig, Mann. Jetzt habe ich es verstanden auf jeden Fall. Ja, ich hoffe es. Und dir auch hoffentlich. Dankeschön. Der nächste Track ist Maximum. Und warum man muss immer das Maximum geben? Um irgendwie gesehen zu werden, anerkannt zu werden, whatever. Tut man es nicht, willst du nicht wahrgenommen? Also geben wir uns das Maximum, oder was? Und sie sehen uns, widerstehen uns kaum. Dieser Klang, dieser Bass, wir geben dir einen Traum. Doch wenn ihr den Traum traut und all keinen Erlösung hast, und ein Tier die Krönung, bin bereit für die Erlösung, das ist... Und wir wachsen, Jungs, warum hört der Beat einfach auf uns? Was ist los hier? Kein Beat mehr, oder was? Hammer, ja. Das ist doch nicht klar. Shit happens. Das passiert, das passiert. Technik, das muss ich auch mal werden. Wir wollen, wir wollen. Auf jeden Fall. Wir wollen Selector. Again. Ach, Yousafe, Exile H, K-Flow auch. Aber unser Partner kommt ja heute leider nicht dabei sein. Leider. Maximum, Fahrt. Und sie sehen uns, widerstehen uns kaum. Dieser Klang, dieser Bass, wir geben dir einen Traum. Doch wenn ihr den Traum traut und alle keine Erlösung hast, und was uns leid, hier die Krönung ist bereit für die Erlösung. Was ist schmackt hier denn? Guck, wir wachsen, Jungs, es ist schnell, wir sitzen alle fast. Ich bin ein Klicks, die Klock in den Arsch. Für euch macht es Tick, Tick, Zack. Das war's, der Welt ist die Frage für sich. Was für euer Kindergab-Rap, er ist nicht krass besitzt. Das, was wir malen, die Szene, die Spielbräu, ich spiele, ich stelle einfach die Farbe. Weit, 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 weit. Es wird mir zu viel, ihr seid einfach schlechte, mit keinem Ziel. So viel, wir brauchen das Konzept nicht verstanden. Fringe, K, und ich bin jetzt entstanden. Include, Include, for real, ah. Yeah, ah. Wow, weit, weit, weit. Weit, weit, weit. Make sure you ready. Make sure you hit the beat. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh.